Un ihr seht schon, ich bin da noch fertig. Noch zwei Gegner. Un hinten haben wir noch welche. Drei. Ich werd narrisch. Speichern. Okay, bereit. Vier Stück noch. Soll das gewesen sein? War das ein Angriff, ha? Jetzt, wenn ich den in die Ecke treib. So stark is er gar nicht, ey. Der is so duckert so. Jetzt is er. Schluss damit. Runner damit, du Sau. Dieses Gewusel da von diesen Viechern da. Weg. Oh Gott, da kommt der auch noch. Störenfried. Au. Seine einzige Attacke is grad, dass er mal mich irgendwie anfliegt, ha? Mehr kann er nicht. Das is gut. Die Mutter, die sind stark. Komm gleich. Weg das. Kopf kürzer. Schnell mit denen da. Weiter geht's. Schlangen. Wohin das Auge reicht. Schön. Aber sind Punkte. Weil das is blöd, wenn ich die nicht mitnehmen tät. Schau dir das an. Ein Meer Schlangen. Und er, der Pappenheimer, kommt. Geh mit. Haut er die Hucke voll. Zweiter oder was? Geh her da. Wirst bedient. Nicht das, die sind nicht stark. Immer wenn die zum Angriff ansetzen und ich hau ihnen noch, bricht der Angriff ab. Nicht mal, die speien mir Feuer entgegen oder so. Weg das. Jede Wildsau ist schwerer. Ja, sag mal. Überall Schlangen. Nimmt das mal ein Ende? Kommt der wieder. Der letzte da. Zumindest auf der Seite. Ab an die Mauer. Immer am Drank steht. Weg das. Kein Problem. Der leichteste Gegner vom ganzen Spiel. Und? Lebt noch was? Hinten. Bleib da, du Vieh. Und jetzt halt mal. Halt mal auf. Die Waffen sammeln. Es is nicht viel, aber bringt bissel Gold. Da was versteckt. Was? Es trommelt jemand. Wer trommelt? Jetzt geht's da hinten weiter, aber ich geh jetzt erstmal ums Eck um. Da gibt nämlich noch Minecrawler. Er kommt. Der is weg. Nimm die Schilder. Ja, komm, zieh dich nicht. Seinem Schicksal entkommt er nicht. Okay, hammer in de Mangel. Au. Fall um. Weg das. Sag emal, steig ich bei dem auf? Wie lang dauert das noch? Ja, knapp 2000 noch. Nicht emal. Fleischwanze. Komm. Her da. Bissel schwächen. Ach, da is noch e zwotter. Wie toll. Feuer her. Könnt ihr nicht warten, ha? Jetzt aber. Geh her da. Okay, one is zusammengefallen. Komm her, da. Nicht so geizig. Halt mal umfallen. Rettet. Jetzt bin ich immer noch da erinnert. Wie lang schon? Gar nicht auf die Uhr geschaut. Aber wir powern uns hoch. Oh Gott. Fleischwanze bleibt da. Das is ein Minecrawler, normaler. Zwei Stück noch, scheiße. Und das is scheinbar die Fleischwanzenhöhle, ha? Dann sollten wir uns die Schlangen. Bissel schwächen. Okay. Die übliche Handarbeit. Weg damit. Geh aus dem Weg. Scheiße. Oh, noch mehrer. Also, tut mir leid, aber es dauert noch e bissel. Hilft nix. Die locken se auch einmal. Kommt dann raus. Weg das. Scheiße. Kommt da raus. Und ich sollte speichern. Wer denn der Nächste? Bleib mal da. Es sind zumindest 10 Punkte. Wer kommt? Keiner. Mag keiner, oder was? Der Minecrawler. Er mag. Geh her da. Ich tu dich erleuchten. Gut, Freund. Bleib bei deim Leben. Bevor du meins beendest. Dann wieder die Nummer. Weg das. Weg. Jetzt kommt der da. Hab ich gespeichert. Jetzt aber. Und wie ich schon mal gesagt hab, ich speicher deswegen wahrscheinlich immer so wenig, weil es immer so dauert. Dann geh her da. Bin ich der Köter, der da noch nicht läuft. Okay, an die Wand mit dir. Bin fällig. Zieh ich dir den Scheitel. Wo war denn der Minecrawler, ha? Ach, da hinten. Kommt her. Gut, auch recht. Geh her da. An die Wand mit dir. Aha, seh schon. Da hinten is jedenfalls noch ein Gargoyle und ein Minecrawler. Jetzt mal zu denen da. Oh Gott. Und tot. Level up, jawohl. Wird eh Zeit. Ein Korb. Komm nicht hier. Geh mal weg da. Moment. Nicht mal saufen dürfen wir. Die Kunden sind alle so ungeduldig. Wird schon. Mit kurzen Hieben schaff ich ihn. Und? Tot. Jetzt muss ich mal die Fleischwand weghauen. Haut's mal ab. Drecksviecher. Kommt der? Nicht, oder? Dietrich, wow. Da was Besseres drin. Kopfnuss, Wasser, eine Fackel und zwei Joints. Was eine Ausbeute. Da wünsch ich mir eigentlich so eine ganze Höhle voller Gargoyles, gell? Sind ja ziemlich leicht zu besiegen. Ja, Kruzifix, warum? Jetzt hab ich wie viel? 31 Lernpunkte. Und es dauert noch sehr lang bis zur nächsten Stufe. 10.000 Punkte brauch ich. Mindestens. Was ist denn da hinten? Gargoyles, geil. Soll mal recht sein. Und Zombies. Ist das ein anderer Weg oder wie? Oder der gleiche? Ja, morgen kommen wir. Oh Gott, schön, Untote. Ein ganzes Rudel. Auf die freu ich mich nicht, muss ich zugeben. Nicht umgucken. Ja, sauber. Jetzt wird wahrscheinlich gleich der Zombie kommen. Na, er kommt. Geh raus da. Also kommen die anderen Deppen auch noch. Muss ich noch ein bissel umitreiben. An die Mauer nicht. Runner da. Weggeflogen. Und dann nicht. Oh, schön. Scheißdreck. Zombies. Und das ist wahrscheinlich der andere Weg, oder? Schon, oder? Ja gut, was is da versteckt? Es muss wichtig sei. Eigentlich. Sag emal, hab ich en Zauber, ha? Brauch en Multikill-Zauber. Blitz beschwören. Um einen Feind zu schlagen. Muss mehrere Feinde schlagen. Böse vernichten. Kommt der? Hau bloß ab, gell? Ja, ma sag, ich hab lauter Scheiß dabei. Böse vernichten. Krankheit übertragen. Einen Zombie werd ich wahrscheinlich keine Krankheit mehr anhängen können.